Und zwar haben wir wieder ein Gerät. Ist das so, dass die Ladebuchse hier defekt ist. Hat einen Wackelkontakt. Ja, hier sieht man es, den Wackelkontakt. Normaler Ablauf, immer unseren Teil, das Ganze. So, ganz wichtig, wenn wir immer an einem Laptop arbeiten, die Batterie rausholen. Komplette Batterie rausholen, okay? Unser Kunststoff. Halten wir hier hoch. Batterie ist raus. Die BIOS-Batterie entfernen wir, die auf das Mainboard sind. Das rausholen. Rausholen. Alle Kabel rausholen, die am Mainboard hängen. Flexkabel, diesen Flexkabel hier abklemmen einfach. Dann Lautsprecherkabel, Antennenkabel, WLAN-Antennen also. Guck mal, hier ist auch nochmal ein Flexkabel. Rausholen, die sind alle sehr sensibel. Hier ist Displaykabel. Kann man das langsam, das Mainboard, auch hier rausholen. Auch nochmal ein Kabel. Das ist bestimmt das Displaykabel. Haben wir das erfolgreich rausgeholt. Auch den Kühlkörper hier rausholen. Weil wir müssen das wie gesagt erhitzen. Bei wieder 325 Grad, 425 Grad, 475 Grad. Jetzt den Kühlkörper halt rauszuholen. Rausholen, Lüfter rausholen hier. Zack. Perfekt. Ganz wichtig. Dieses Plastik hier abmachen. Nicht komplett abmachen. Kann man auch so viel machen. Diese Buchse hier, die ist defekt, die funktioniert. Die ist defekt, die müssen wir rausholen. Die jetzt starten. Das Mainboard stellen wir so ab. Damit, wenn wir hier drauf dann Flux machen, okay, wenn wir hier drauf dann Flux machen, damit wir das von unten einfach so abziehen können. Hier drauf. Dann wir unsere Heißluftpistole, erhitzen diese auf 325 Grad. Erhitzen bei 325 Grad erstmal, circa für 5 Minuten. Die Seite umdrehen. Wenn wir das auf 425 Grad erhitzen, damit es viel weicher rauskommt, viel besser rausspringt. Das Teil haben wir rausgeholt. Die Ladebuchse haben wir rausgeholt. Sieht auch sehr sauber aus. Jedoch sieht es gerade so aus. Sieht das gute Stück so aus wie auf dem Foto. Dann nehmen wir unsere Pumpe und lassen es dann wieder auf ca. 325 Grad erhitzen. Unsere Heißluftpistole 230 Grad am besten. Entlöten können den Lötzinn. Sieht sehr gut aus. Isopropanol drauf machen. Das ganze Stück liegen. Das Ganze hier gereinigt haben, damit hier in diese 4 Löcher kein Lötzinn mehr ist. Neue Ladebuchse. Einfach direkt so zack reinpassen. So wie das hier. Hier etwas machen. Nehmen wir am besten, das ist Lötpaste, flüssiges Lötzinn. Das kann man dann in den Löchern so reinlegen, die Paste also. Das zeige ich euch auch gleich nochmal ein Bild. Paste drauf gemacht habt,
Dann können wir auch diesen Adapter hier einfach drauflegen. Reintun in diese Löcher. Perfektioniert. So, sieht sehr gut aus. 130 Grad einfach nochmal erhitzen lassen. 5 bis 10 Minuten. Flüssige Lötzinn. Halten, damit dieses Lötzinn, wenn es trocknet, dann kann man es abnehmen. Damit die Kontakte so gebunden bleiben. Fertig sind, dann einmal richtig reinigen, mit Isopropanol natürlich. Das ihr denkt mit Wasser. Einmal vorne und einmal hinten. Kann man das alles nochmal testen, ob es erfolgreich angelötet worden ist oder nicht. So. Sieht sehr gut aus, wackelt auch nicht mehr. Perfekt. Einmal so und einmal so. Perfekt. Das gute Stück jetzt in das Mainboard ein. Halt sauber, nicht sauber aus, aber besser als nichts. Dran machen. Machen wir noch eine neue Wärmeleitpaste. Einmal das hier reinigen, damit es auch wieder zerkühlt. Natürlich unser Isopropanol. Richtig reintun. Und keine Millimeter falsch. Sonst beschädigen wir es. Und wir wollen es ja nicht beschädigen. Wir wollen es hier reparieren. Hier alle Flexkabel rein. Jetzt hier unseren USB-Stick. Unseren AUX-Anschluss. Mainboard-Schrauben. Für die WLAN-Antennenkabel und für die Kamerakabel. Ja, das Displaykabel rein. Vorsichtig rein tun, nicht dass da was abbricht. Ja, die ist also gute alte Festplatte wieder rein. Hoch und wir Wärmeleitpaste. Wir auch nochmal das hier einmal. Den Kühlkörper natürlich. Da anschließen. Körper. Abdeckung dran machen. Haben wir schon eigentlich alle Schrauben dran gemacht, alle Kabels auch. Da wären wir auch am Ende und dann könnten wir auch zuletzt die BIOS-Batterie anschließen. BIOS-Batterie anschließen, Akku reintun, angeschlossen, Akku schrauben, den Deckel dran machen, den Deckel dran. Sieht auch sehr gut aus. Testen wir das gute Stück noch einmal. Und gleich ein Licht, das sollte blinken. Erlichten also. Ja, lädt. Hier. Passt perfekt. Nehmen wir das gute Stück. Wie gesagt, wenn man einmal die Batterie rausholt, dann braucht das Gerät ca. 1 Minute, 2 Minuten, damit es hochfährt sich findet. Warten wir mal dann so lang. Ich sagte, 2 Minuten hat das gute Stück gebraucht, damit es hochfährt, Bild kommt. Hat schon direkt gestartet, lädt auch, okay, ja, 7%, lädt, sieht sehr top aus. Damit sind wir auch fertig.